Und damit hallo und herzlich willkommen zu The Wixxer 3. Mein Name ist Gerald und wir haben letztes Mal einen Frauenmörder bestraft, oder beziehungsweise es war ja kein reiner Frauen, oder? Was ein Frauenmörder? Na, es war kein reiner Frauenmörder, der hat aus religiösen Gründen, glaube ich, gemordet und hat sich ja dann als Vampir rausgestellt, aber wir haben den easy peasy weggeputzt. Und heute, da die sagen, wir haben noch Quest offen. Nebenquests. Gewinnt, ja, sonst noch was. Da ist nix. Das ist, können wir noch nicht machen. Ja gut, 32, also langsam, aber sicher kann man uns schon einmal an diese DLC-Quests rotrauen. Aber jetzt schauen wir erstmal da weiter. Meisterlicher Rüstungsschmied. Das ist, da muss ich... Hilft Niedlas, um deine Belohnung abzuholen. Ja, das bleibt auch nicht fern Land. Wo ist denn? Verteidiger des Glaubens. Hä? Ein wertvolles Horn. Werde den Werwolf aus einem fernen Land. Hä, ich bin jetzt bescheuert. Wir haben doch da noch so ein Ding gehabt. Quint. Wo ist jetzt die Quest hier? Warte mal, die zählt jetzt aber nicht als Fehlschlag, oder? Na, eigentlich nicht. Abgeschlossen. Das ist jetzt etwas komisch, weil ich hätte eigentlich gemeint, wir hätten nur die Quest offen, wo man jetzt mit dem Dings da und mit dem Roche und der ganzen Bande da den Radovid stürzen müssen. Steht aber jetzt nicht als Hexerauftrag drin, oder? Da haben wir noch einen Hexerauftrag. Türen werden zuschlagen. Weiße Dame, sprich mit der Witwe. Hier kommt der Bräutigam. Die Bestie von Ehrendorf. Was ist das? Ja, dann haben wir es anscheinend doch nicht. Das finde ich jetzt etwas komisch. Das ist alles Gellige. Gut, dann halt nicht. Dann machen wir halt an irgendeinen Auftrag dabei. Sprich mit Bran Hodge. Gut, was trinken nebenbei noch. Und da die sagen, machen wir mal das. Das mit der weißen Dame interessiert mich jetzt. Machen wir das. Schauen wir mal. Dem Ding wundert mich jetzt ein bisschen. Vielleicht triggert das erst noch. Hey, was bist denn du für einer? Sei gegrüßt, Meister. Okay, du bist seltsam. Vermähl Rot mit Rot, Gelb mit Gelb, Weiß mit Weiß. Sehr lustig. Du bist gruselig. Da gehen wir gleich wieder. Hund. Hallo Hund. Da ist ein Ratz. Ja, wo müssen wir denn jetzt überhaupt hin? Schauen wir mal kurz auf die Karten. Da müssen wir hin. Nehmen wir unser stolzes Ross. Hey, stolzes Ross, wo bist denn du? Mei, da hinten. Da hinten. Es war halt schön, wenn er mal da auftauchen darf, wo ich ihn brauche. Spitzeln wird mit dem Tod bestraft. Also wirklich Arme mit einer Bibliothek. Man stelle sich das vor. Böse Zeiten, Bei den Titten einer Mittagserscheinung. Du bist ja ein größerer Lumpensammler als ich. Was Lumpensammler? Das ist alles Qualität made in Germany, beziehungsweise made in Wählen. Hier wird nicht rumgehangen. Scheiße. Laufplätze. Aus welchem Dorf kommst du? Was ist doch der Sultan?
Ah, da ist der Sultan, mit dem müssen wir auch noch reden. Machen wir doch gleich, wenn wir schon da sind. Hoppala! Siehst du diese Visage? Auf deinen Sohn, Jost. Möge er nach seinem Vater geraten. Hey, Sultan! Sultan? Geralt? Ja. Genau, ich brauche deine Hilfe im Kampf gegen die wilde Jagd. Also bei dem glaube ich schon, dass er zustimmt. Also ich kann es mir nicht vorstellen, weil es ist ja mein Homie. Außerdem habe ich ihm letztens auch geholfen. Ich weiß, wo Ciri ist. Warum sind wir dann noch hier? Holen wir uns die Kleine. Das werde ich. Für dich habe ich eine andere Aufgabe. Du musst nach Kaer hinreisen. Ich werde Ciri dorthin bringen. Die wilde Jagd wird kurz danach angreifen. Ich könnte dich auf unserer Seite gebrauchen. Du hast mich. Und meine Axt. Danke. Wir sehen uns in Kaer Morhen. Wesemir, Eskel und Lambert sind schon dort. Jetzt muss ich mal ganz kurz, einen Moment bitte, mein Headset ein bisschen lauter machen, weil bei uns draußen ist gerade ein Wetter und es ist irgendwie schwer, die Spiellautstärke zu verstehen. Diese Visage, ich muss pissen wie ein Stier. Ach, siehst du, das war's schon. Sollte man nicht in Tavernen mit anständigen Leuten lassen. Lass gut sein. Du bist nicht im Dienst. Achso, das ist der Plätze. Schneller! Ich habe für nichts mehr. Moment einmal, jetzt glaube ich, habe ich das Mikro ein bisschen zu laut gestellt, beziehungsweise Headset, ja. So passt's. So müsste es passen. Da liegt was, aber das brauchen wir jetzt nicht aufnehmen, weil ich weiß, was das ist. Wieder die Predigt, aber wenn wir den besorgten Bürger, also sprich den Vampir umgebracht haben, wieso liegen dann immer noch die Predigten von dem umeinander? Bei uns draußen ist gerade auch was wieder. Okay, ich würde sagen, den parken wir mal da. Da ist ein Schweinchen auf der Tür. Was steht denn da drauf? Ich möchte es lesen. Fleischer. Ja. So, Witwe, wo ist die Witwe? Du bist die Witwe. Hey Witwe. Sei gegrüßt, Hexer. Oh, wie dir. Nachricht. Ich bin wegen der weißen Dame hier. Das hatte ich gehofft. Meine Nachricht hängt schon so lange, dass sie schon ganz verblichen ist. Ich konnte sie entziffern, aber ich muss noch mehr wissen. Dann frag mich. Ich habe sowieso Angst, auf die Felder zu gehen. Ich will nicht enden wie Mikko und seine Bande. Mikko und seine Bande, wer ist das? Die Dame sucht die Felder heim. Machen wir das erste. Mikko und seine Bande. Wer sind die? 4 Kerle. Alle Saufköpfe und Taugenichtse. Nach ein paar Gläsern hatten sie die Idee, die weiße Dame zu vögeln, damit sie sich vom Acker macht. Romantiker. Die weiße Dame hat die Jungs verschmäht. Sie liegen noch auf dem Feld. Keiner traut sich, sie zu begraben. Die weißt. Die weiße Dame sucht eure Felder heim? Ja, an der Hütte vorbei, in der Nähe vom alten Turm. Die Leute sagen, sie hätte sich dort eingenistet. Und? Wirst du uns vor ihr beschützen? Ja, freilich, dafür bin ich doch da. Na komm, die Frau schaut das nicht so aus, als kannst du mir sonderlich viel zahlen. Obwohl, naja. Der mal so ein bisschen abzacken, wir sind ein geldgeiles Arschloch, deswegen. Die weiße Dame kann warten. Reden wir erst über meine Belohnung. Machen wir 2,55 geben wir es an. Oh, na schön. Das kann ich noch drauflegen. Natürlich helfe ich. Ja, ich kümmere mich um sie. Mit härteren Bandagen als der wackere Mikko. Soll ich jetzt die weiße Dame vögeln?
Wir aktivieren mal den Hexer-Modus und schauen mal, was da gibt. Da flackt einer umeinander. Was immer er vor seinem Tod gesehen hat, es hat ihn sehr erschreckt. Der Körper ist verdorrt. Brandspuren. Oh, oh. Das war die Mittagserscheinung. Eine Mittagserscheinung haben wir. Blasse Haut, aber kein Blutverlust. Das ist kein Vampir. Nein, das Ich ist hatte mit 4 Leichen gerechnet. Das ist eine Mittagserscheinung, das hast du doch selber gerade gesagt. Tiefe, unregelmäßige Spuren. Jemand ist blindlings geflohen, in Panik. Kann man nicht vorstellen, dass der noch lebt. Ja, obwohl, vielleicht ist er zu Hütten. Moment mal kurz, muss mal kurz was schauen. Okay. Wo waren wir? Da waren wir. Ich sollte den Turm untersuchen. Sollte ich das wirklich? Will ich das überhaupt? Die Blutspur führt zum Keller. Oh na, wieso schon wieder im Keller? Ich hasse Keller. Ja, da flackt er umeinander. Buhle haben die Leiche runtergeschleift, aber sie haben sie nicht getötet. Die Haut ist unnatürlich bleich und aufgesprungen. Es deutet alles auf eine Mittagserscheinung hin. Ja, das hast Sie du weicht mir aus. Ich muss etwas finden, das ihr gehörte. Dann muss sie sich mir zeigen. Nehmen wir natürlich alles mit. Wo soll ich jetzt da was finden, was ihr gehört hat? Ach so, ich muss mit der Witwe reden, okay. Also sprinten, weil wir sind Geralt der Sportliche. So, Helma. Gib mir Information. Gib mir Information. Anscheinend ist diese weiße Dame eine Mittagserscheinung. Das heißt, ihr Götter. Arme Luzi. Luzi, sie sollte heiraten, richtig? Ja, ihre Eltern hatten sie einem Schmied aus der Stadt versprochen. Wohlhabend, aber älter als elfische Ruinen. Luzi rannte vom Altar auf die Felder und schnitt sich die Venen auf mit dem Silberdolch, den sie zur Verlobung bekommen hatte. Warte, ich zeig ihn dir. Luzis Eltern brachten es nicht übers Herz, ihn zu verkaufen oder zu begraben. Sie gaben ihn mir. Ich will sie vertreiben, aber erst muss ich sie anlocken. Ich brauche etwas, das ihr gehörte. Der Dolch wäre perfekt. Nimm ihn, aber töte Luzi. Versprich's mir. Sie soll nicht länger leiden. Die Luzi ist doch schon tot. Wieso soll ich immer Untote töten? Die Straßen sind nicht mehr sicher. Ja, ein bisschen Blümchen pflücken. Wirf den Silberdolch ins Feuer, um die Mittagserscheinung hervorzulocken. Oh, gar kein Ring diesmal. Oh ja, Mittagserscheinungen kommen nach Einbruch der Dunkelheit nicht mehr raus.
Mein Gott, jetzt muss ich wieder meditieren. Ja, dann meditieren wir heute bis Mittag. Und da ist sie auch schon. Die liebe Lucy. Schau, die Lucy heißt. Lass uns tanzen. Also so weiß ist die Dame jetzt auch wieder nicht. Oh, mal den. Oh, viel Spaß mit dir denn, du! Komm her. Nein, du hast doch keine Chance gegen mich. Oh, mal ein bisschen. Oh, nicht cool. Warte mal kurz, ich brauche wieder das. Wenn ist jetzt nicht so wichtig. Machen wir nochmal den da drauf. Jetzt geh her da. Kann man mal den Kreis irgendwie größer machen? Das war doch mal eine Sache. Easy. Easy going. Oh, ein Silberschwert haben wir gekriegt. Mal anschauen, was ist denn das? Ist das was Tolles? Gott, ist was Cooles? 283, 163, ja, es ist cool. Nehmen wir gleich. Hat Baronin reinhauen. Alter, ich hab schon wieder so viel Zeit, ich muss wieder ein bisschen was verkaufen. Das ist das Inventar wieder gleich wieder voll. Ey, du Bauer. Gesundheit. Wo sind die? Ja, da ist. Hey, Helma! Die dicke Helma! Sei gegrüßt, Hexer. Grüß die Helma. Ich hab die Lucy beseitigt. Problem gelöst. Du kannst wieder raus auf die Felder. Vielen Dank. Dein Lohn. Und möge das Glück dir hold sein. Möge der Saft in dir sein. Okay. Sie sind nicht mehr sicher. Das war jetzt eigentlich nicht gerade schwer. Dann schauen wir mal weiter. Quest. Wir haben doch noch... Warte mal. Wann hast du dir zuletzt die Diese Ceres-Quest. Wieso bloß 254? Ich hab 255 gesagt. Beschiss? Du hast mir mal einen Euro beschissen, du. Oh, heute ist er. Achso, nein, ist ein lustig. It's my life. Ich wundere es bloß ein bisschen, dass diese Quest, wo ich da den König Radovid stürzen soll, irgendwie nicht da ist. Ich bin nicht mager, ich bin sportlich. Mega Unterschied. Schnellreisen. Wir müssen nach Skellige. Und da müssen wir nach... Ja, wo müssen wir denn hin? Ja, toll. Ich glaube, dass da war. Schauen wir mal. Ich glaube, dass da war. Warum wird man das jetzt wieder nicht angezeigt? Er leckt mich doch am Arsch. Jetzt kann ich es bloß wieder auf gut Glück machen. Ich glaube aber, dass da war. Der Fluch, der auf Uma lastete, erwies sich als knifflig. Doch Yennefer und die Hexer schafften es, ihm beizukommen. Der hässlichste Mann der Welt erwies sich nicht nur als Elf, sondern als elfischer Wissender. Avalach, so hieß er, war ein Elfenmagier, der Ciri bei der Flucht vor der wilden Jagd geholfen und sie dann auf der Nebelinsel versteckt hatte. Aber lach doch mal. Ich frage mich, wer diese Dialoge geschrieben hat. Wie heißt der Rittersporn im Englischen nochmal? Der heißt da irgendwie komplett anders. Ich weiß jetzt aber gerade nicht.
Die meisten Hexerausrüstungen hat 3 Verbesserungsstufen. Auf jeder Stufe hat die Gegenstände. Ey, wollt das lesen? Entwickle das Axi-Zeichen. Meine Fresse jetzt. Bin ich jetzt da richtig? Mensch, was für ein Schwert. Ja, ich weiß. Ein dickes Schwert. Bin ich da richtig? Ich bin da nicht richtig. Scheiße. Oder? Hä? Hilft Ceres rätselhaften Irrsinn zu lüften. Jetzt war mal. Machen wir mal kurz schauen. Gehen wir mal kurz auf Quests. Nebenquests. Liebling der Götter. Ah, genau, das muss ich machen. Ich muss Brokwa zu Akis Überresten legen, weil die feine Frau Ceres sich dafür zu fein ist. Muss ich das wieder machen. Aber was soll's, für die kleine Ceres machen wir das doch gerne. Schauen wir mal, da ist ein Boot. Ein Boot fahren. Unsere Probleme selbst. Ja, Chefinsicht ist ein bisschen anders. Jetzt huckt die halt hier. Oh Gott, Boot fahren. Glaubst du wirklich, dass du da Fische angelst? Mein Gott, das ist ein bisschen schneller. Muss ich überhaupt hin? Dann über. Hab ich das Schwert? Oh nein, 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 da bin ich falsch, da bin ich falsch. Ah! Nein, das ist so langsam. Ah, da bin ich eh schon da. Ja, siehst du es. Neue Markierung, versteckter Schatz. Ja, den versteckten. Hier muss es sein. Hier ist er drin. Hierin versteckt sich der schändliche Wicht. Darfst du bitte... Danke. So, wir müssen ins Wasser. Ja, leck, das Mann, war schick heute. Du musst tauchen. Rudi, du musst tauchen. Jetzt tauch halt, du Depp. Oh Gott, da sind schon wieder... Ah, oh, lass mich in Ruhe. Ich hab keine... Ich brauche Armbrust. Scheiß Sirenen. Also 15, 19, den nehmen wir. Dann muss man es gleich ausrüsten. So, sauer Armbrust in die Fresse. Boom! Ja, so viel zur Armbrust in die Fresse. Jetzt triff halt, du Depp! Na endlich, geht doch. Wo ist die andere? Da. Kommt sauer in die Fresse. Ja, nein, das war nicht in die Fresse. Jetzt auf! So was tut man nicht. Warum triffst du nicht? Geht doch. Oh, muss man immer unhöflich werden gleich. Vielleicht sollte ich kurz nochmal Luft schnappen, bevor er jetzt... Mei, tauch auf! So. Und wieder runter. Ich bin die Fallen Order Steuerung irgendwie gewohnt, dass man das halt da, dass man auf X abtaucht und ja, weißt schon, was das ist. Jetzt muss ich erst einmal da die Borner suchen von dem Typen. Warum kann ich da nicht ein bisschen Gas geben? Das dauert alles so. Ah, da. Da sind wir ja schon. Da flagt der Bornerhaufen umeinander und da müssen wir jetzt die Schwert hinlegen. Ist das richtig? Kehre zu Udalrik zurück. Das machen wir doch gerade. Ich frage mich, ob das was gebracht hat. Ich Zeit, glaub zu Udalrik zu gehen. Ich glaube nicht. Nein, das heißt, genau. So, jetzt müssen wir wieder Boot fahren und dann müssen wir zu dem Typen zurück. Adi, adi, du, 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 adi, adi, du, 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 du. Woher wir kommen, wohin wir gehen, ob wir uns einmal wiedersehen. Was gestern war, was morgen wird, wohin die Zukunft uns auch führt. Jetzt sind wir hier, hey, wir sind uns gleich, hey, das wird ein Fest heute Nacht mit euch. Ah! Gleich volle Kanne gegen den Stegbrettern. Wir halten
halten zusammen. Alles wird gut. Alles wird gut. Sag ich einmal. Ja, ich muss jetzt da rüber. Au! Steh die halt nicht so. Wo wohnt denn der Udalrik? Der wohnt da oben irgendwo, glaube ich. So, sprinten, weil wir sind ja sportlich. Ja, ich gehe gerade die Sportskanone, Alter. Jetzt haben wir die blöde Armbrust noch, die brauche ich nicht. Weg damit. So. Okay, der blärt, das klingt nicht so gut. Vielleicht sollte die, vielleicht sollte die mal Schwert. Damit rumzuwedeln, sonst erschreckst du ihn. Ich will. Warum hast du das gemacht? Hey, Ceres, was hat der? Was ist los? Udalrik, die Stimmen haben ihm befohlen, sich das Auge rauszureißen. Warum hast du das gemacht? Es war der Wille der Götter. Ein Opfer für Aki. Also ganz sauber bist du ja nicht. Was genau haben die Götter gesagt? Warum haben die Götter mit dir gesprochen? Wann haben die Götter mit dir gesprochen? Ja, es war jetzt eigentlich beides interessant. Sie machen mal das erste. Was genau wollten die Götter? Erinnerst du dich? Was haben sie dir gesagt? Sie waren zornig. Eine Stimme sagte, du elender Wicht, hast Aki nicht geholfen und jetzt segelst du nicht zu ihm und bittest um Vergebung. Reiß dir das Auge raus, leide und büße für das, was du angerichtet hast. Ah, ich hab die Gelegenheit des anderen. Wann haben die Götter mit dir gesprochen? Wann haben die Götter zu dir gesprochen? Gleich nachdem ich weg war? Kurz danach. Ich wurde müde und legte mich hin. Da offenbarten sie mir ihren Willen. Schläfst du immer, wenn sie mit dir reden? Immer. Und was siehst du dann? Rufen sie dich an einen bestimmten Ort? Zu meinem alten Zuhause. Sie befehlen mir, Fackeln zu entzünden und sprechen aus den Schatten. Ceres ist schon süß. Ich mag sie. Die Götter mögen kein Licht, verlangen sie immer ein Schmerzopfer. Hast du sie jemals gesehen? Erst einmal das Weiße, weil das Weiße. Haben die Götter dir schon mal ihre Form gezeigt? Oder sind sie immer nur Schatten? Einmal nahm ich im Traum allen Mut zusammen und ließ die Fackel heller brennen. Da saß eine verschwommene Gestalt in den Schatten. Die Götter mögen kein Licht, verlangen sie immer so ein Schmerzopfer. Und wieder mal, weil da mich beides interessieren, ich mache mal das untere. Verlangen die Götter immer, dass du ihnen dein Leid anbietest? Allein das gefällt ihnen und sie verlangen ständig mehr. Uncool. Für die. Die Götter mögen kein Licht. Du sagst, die Götter sprechen aus den Schatten. Erlaubst du darum hier drinnen kein Licht? In den Träumen sehe ich manchmal ihre Form, wenn die Fackeln hell brennen. Es ist eine große Ehre, die Götter zu sehen. Würdest du sie vielleicht mit mehr Licht auch sehen, wenn du wach bist? Einfache Menschen sind nicht würdig, in ihr Antlitz zu schauen. Aha. Ceres, wir müssen reden. Oh ja, im Hinterzimmer. Auf dem Bett müssen wir reden. Ich habe das Schwert hingebracht, doch nichts hat sich geändert. Es ist nicht der Geist seines Bruders, der ihn plagt. Was ist mit ihm los? Können wir unter 4 Augen reden? Im Gästezimmer. Komm. Oh ja, im Gästezimmer. Und? Weißt du, was es ist? Ein Him. Eine Postkonjunktionskreatur. Sehr selten und sehr gefährlich. Hängt sich an Menschen, die üble Taten begehen. Sie nähert sich von ihrem schlechten Gewissen und verstärkt es. Am Ende zwingt sie das Opfer zur Selbstverstümmelung. Klingt unschön. Kann man sie loswerden? Es gibt 2 Methoden, theoretisch. Da wäre die Hexermethode, man kann versuchen, sie zu täuschen. Wir sind Hexer, also machen wir die Hexermethode. Im Hexerbestiarium heißt es, dass man eine Nacht im Lager des Hims verbringen muss. Mit dem Betroffenen. Also im Geisterhaus?
Gemütlich dürfte das zwar nicht werden, aber ich wette, du hast schon schlechter geschlafen. Ums Schlafen geht es nicht. Man muss den Him heraustreiben. Er muss aus den Schatten kommen und sich zeigen. Sonst kann man ihm nichts anhaben. So ganz ohne ist die Kreatur wohl nicht. Du hast Udalrik ja gesehen. Der Kampf wird nicht einfach. Und die andere Methode? Angeblich kann man einen Him überlisten. Man muss so tun, als hätte man etwas Furchtbares vor. Dann springt er auf einen über. Wenn er merkt, dass er betrogen wurde, muss er gehen. Toll. Versuchen wir es. Ich kenne niemanden, dem das gelungen ist. Vielleicht waren die Täuschungsmanöver nicht gut genug. Ich weiß, du hast Zweifel. Aber wir sollten wenigstens versuchen, den Him zu täuschen. Vielleicht ist das nicht so einfach, wie es scheint. Perfekt sind beide Methoden nicht. Wie meinst du das? Udalrik überlebt es vielleicht nicht. Das ist sehr schwierig, einen Him zu überlisten. Und wieder darf mich beides interessieren. Ich darf mal sagen, das da. Der Him ist ein Dämon und die sind bekanntermaßen schwierig zu täuschen. Außerdem darf der Lockvogel nicht wissen, dass er einer ist. Was? Der Him greift Leute mit schlechtem Gewissen an, die überzeugt sind, schlimm gehandelt zu haben. Der Him verstärkt ihre Reue und nährt sich davon. Das heißt, wenn der neue Wirt keine echte Reue empfindet, spürt der Him das. Ah, das heißt, wenn einem von uns was einfällt, kann er dem anderen nichts davon sagen. Genau. Und was ist mit der anderen Methode? Ah. Udalrik überlebt eine Nacht im Lager des Hims vielleicht nicht. Du meinst, der Him versucht, Udalrik zu töten? Nein, dann wäre er ja seinen Wirt los. Es ist möglich, dass es Udalrik einfach nicht übersteht. Er ist schwach. Das Haus weckt schmerzliche Erinnerungen. Für den Him ist das eine Gelegenheit. Je mehr Schmerz der Him seinem Wirt bereitet, desto stärker wird er. Und umso gefährlicher wird er für dich. Beide Methoden scheinen riskant. Trotzdem bin ich für die List. Ich bin noch nicht überzeugt. Sag bitte nicht, dass du auch solche Dinge mit Yennefer besprechen musst. Oh, Wenn sie uns ist nichts eifersüchtig. einfällt, können wir immer noch die Hexermethode probieren. Ist da jemand eifersüchtig? Wie war das mit Yennefer? Gut, versuchen wir ihn zu täuschen. Wie war das mit Yennefer? Ja, wenn das mit Yennefer ist, das ist mir klar. Sie ist eifersüchtig. Ganz klar. Machen wir mal das. Es kann wohl nicht schaden, die List zu versuchen. Gute Entscheidung. Der einzige Ort, an dem sowas funktionieren kann, ist das Geisterhaus. Das Lager des Hims. Also, nach dir. Brechen wir auf. Kein Grund zum Trödeln. Bockmas. Das darf mich jetzt interessieren, wie diese Liste ausschaut. Sehen wir uns mal um. Was soll ich mir jetzt da großartig umschauen? So wie ich das sehe, muss ich ja das schlechte Gewissen haben. Ich weiß es nicht. Da ist ein Ofen. Schön. Solide Handwerkskunst. Der Ofensetzer muss vom Festland gewesen sein. Ja, toll. Wir schauen die roten Fragezeichen auf der Minimap. Da ist was drin. Hä? Was macht sie da? Achso. Nein, das ist unmöglich. Verdammt! Muss es gegen den kämpfen, Du oder willst was? mich abschrecken. Gut, du hast also Angst. Ich sehe nicht vor, ich tu mal ja Fackel ausrüsten. Fackel! Aber ich hätte gemeint, der Himmel hängt an den Typen dran. Wie kann jetzt der da herum sein? Da ist eine Wiege, eine Babywiege, wenn mir nicht alles Eine täuscht. alte Wiege. Hat sicher Udalrik oder Aki gehört. Du hast es, dass sie selber als Kind da drin gelegen sind, oder? Oh, Ceres, was ist los? Bist du in der Problem? Hast du Probleme? Ich kümmere mich drum. Wo ist sie denn? Schaut aber nicht so aus, als wäre sie in Gefahr. Was ist denn? Was blärst mir? Ist dir was eingefallen? Ja, ich habe einen Plan. Könnte sogar klappen. Geht's etwas genauer? Du musst hier auf mich warten.
Wird nicht lange dauern. Sonst nichts? Du hast es selbst gesagt. Du darfst die Details nicht wissen. Du musst mir vertrauen. Kommt nicht in Frage. Ja, komm. Wer kann einer solchen Frau nicht vertrauen? Ich hoffe, du weißt, was du tust. Hoffe ich auch. Und? Können wir anfangen? Ja, fangen wir an. Vorbereiten am Arsch. Wir machen. Ich bin bereit. Na schön. Ich bin bald zurück. Mach Ja, so lange schon mal ein Feuer an. Oh Gott, wenn ich schon ein Feuer anzünden muss, das kann nix gut sein. Feuer frei. Wenigstens für Sie rennen zum alten Haus. Ach du Scheiß. Oh nein. Nimm ihn. Du musst ihn in den Ofen legen, vertrau mir. Ich soll was machen? Bist du ein bisschen dumm? Vorsicht, tut dem Kleinen nichts. Gib mir das Kind. In den Ofen. Wirf ihn in den Ofen. Ich soll Alter! Ach, scheiße, oh. Ich möchte wissen, was dann passiert. Zurück. Ich töte ihn. Oh Gott. Das bringt mir jetzt nicht viel gegen die Typen, glaube ich, oder? Oh, das... Habe ich gerade das... Habe ich jetzt ernsthaft? Na komm, der hat doch das Kind jetzt nicht ernsthaft an den Ofen geschmissen, oder? Oder ich, besser gesagt. Warum? Weil ich ein kranker Irrer bin. Ah. Aki. Der Hexer hat nichts getan. Du findest hier weder Reue noch Schuld. Nur Schock und Erleichterung. Du wurdest getäuscht und musst gehen. Es ist vorbei. Vorbei? Wir haben den Him reingelegt. Er dachte, ich hätte dein Kind getötet und wollte mich besetzen, um sich an meinem Gewissen zu laben. Aber als er sah, dass das Kind wohlauf ist, musste er gehen. Du bist frei, Jarl. Frei? Der Him ist weg. Und damit auch die Stimmen, die dich gequält haben. Verschwinden wir von hier. Krasser Shit, Was Alter. ist los? Mir ist schwindelig. Drehe mich wie in einem Strudel. Geralt, du sagtest, es sei vorbei. Das ist nur die Erschöpfung. Er wird sich erholen. Was mach ich denn jetzt? Krasser Shit, Alter. Sowas muss man sich erst dabei einfallen lassen. Du wirst dich erholen, keine Angst, das geht vorbei. Im Grunde sagt er dabei mal zweimal dasselbe, also... Oh mein Gott. Du bist verwirrt, aber keine Sorge, das geht vorbei. Mir ist, als wurde mir etwas abgerissen. Kein Wunder. Der Him war ein Parasit. Die Bindung an den Wirt kann sehr stark sein. Darum fühlst du dich jetzt so leer. In ein paar Tagen oder Wochen geht es dir wieder gut. Danke. Glaub ich. Leb wohl. Ich gehe mit ihm. Er scheint verwirrt.
was hast du vor? Gute Idee. Und dann? Was hast du vor? Ich bleibe ein paar Tage und schaue, dass es ihm gut geht. Und du? Bleibst du auf Spikarok? Weiß ich noch nicht. Muss drüber nachdenken. Was drüber Yennefer ist bestimmt schon ungeduldig. Holy shit! Jen, was schert sie dich eigentlich? Ja, was sie sich schert, eifersüchtig ist heute. Was hast du gegen Yennefer? Du hast sie schon mehrfach erwähnt. Nichts. Mir fällt nur auf, dass ihr häufig einer Meinung seid. Du meinst, ich bin ein Pantoffelheld? Das ist nichts Besonderes. Passiert wohl allen Männern. Ob skelliger Raubein, tapferer Ritter oder zäher Hexer, am Ende lassen sich doch alle um einen Frauenfinger wickeln. Obwohl ich zugebe, dass du kein totaler Reinfall bist. Du hast mir vertraut, eine Fremden. Den Mut hätten nicht viele gehabt. Wäre nett, wenn du das nicht rum erzählst. Sonst meinen die Leute noch, ich würde drauf stehen, dominiert zu werden. Leb wohl, Geralt. Was lebt Mach's wohl? gut, Ceres. And now kiss! Warum kann ich mir da... Ach komm! Ceres ist meine Domina. Ach, wie geil! Warte halt! Ich möchte mit dir schmusen! Kann ich dich kurz sprechen? Oh, ich kann nur mit dir reden. So. Ah, ich kann sie gleich fragen. Ja, ich hätte nichts dagegen, wenn ein bisschen Mädels, wenn sie mir da helfen würde. Also, auf geht's, Ceres. Wir packen das mit zwei. Ich habe etwas Ernstes zu besprechen. Ich brauche deine Hilfe. Was ist denn? Krach hat dir von Ciri erzählt. Ganz bestimmt. Hast du sie gefunden? Noch nicht, aber fast. Aber sobald ich bei ihr bin, wird uns die wilde Jagd finden. Und zwar schnell. Darum will ich sie nach Kaer Morhen bringen und die Jagd dort bekämpfen. Stichwort Ich suche Heimvorteil. nach Verbündeten. Du kannst auf mich zählen, Geralt. Sobald das Rennen um die Krone entschieden ist. Ich verstehe. Das will ich ja schwer hoffen, du. Ich muss die Kronenfolge für Skellige klären. Das ist schon nicht. Ja, so wie manchmal vorkommen. Du kannst sagen, was du willst, Ceres ist wirklich süß. Und ich find's jammer schade, dass man mit der nichts anfangen kann. Aber dann hilft sie mir in Kaer Morhen und dann passt es schon wieder. Also, wird schon ja gut, direkt passen wird's nicht, aber zumindest kann ich da noch etwas Zeit mit ihr verbringen. Triss oder Yennefer? Ceres. Ja, genau. Und da die sagen, schmerzen wir mal mit dem Krach. Wir sollen jetzt so einen Krach machen. Hast du ihm den Kopf abgeschlagen? Ey, was ist jetzt los? Ich wollte doch nur mit dem Krach reden, was ist denn jetzt los? Meister Geralt, die Wache hat dich vom Turm aus entdeckt. Oh Gott, ich wurde geschickt, um das Tor zu öffnen. Warum war es denn zu? Ist das die berühmte Skelliger Gastfreundschaft? Nein, es ist Tradition. Nach dem Fest wählen die Jarls den König. Ich will den König die noch nicht. Tore geschlossen sein. Nur die Söhne und Ich will Töchter den von Skellige dürfen sich im Schloss Scheiße. aufhalten. Dann schaue ich ein andermal vorbei, weil ich will das noch nicht machen. Dann komme ich besser ein andermal wieder. Alle wissen, was du für Ceres und Hjalmar getan hast. Heute bist du einer von uns. Ich will das noch nicht machen. Krach wartet. Scheiße, ich muss jetzt den Spielstand nochmal laden. Weil ich möchte das noch nicht machen.
Ich dann noch ein bisschen warten. Dann machen wir mal. Dann muss ich den Spielstand nochmal an, hilft nix. Weil ich mehr mal die Quest nur ein bisschen aufheben. Dabei was anderes machen. Der auf Uma lastete, Ach Gott, den Typen habe ich ja total vergessen. Doch Yennefer und die Hexer schafften es, ihm beizukommen. Der hässlichste Mann der Welt erwies sich nicht nur als Du brauchst Elf, dich nicht immer selbst sondern als beleidigen. elfischer Wissender. Avala, Wir wissen alle, dass du der hässlichste Mann der Welt bist. Elfenmagier, der Ciri bei der Flucht vor der wilden Jagd geholfen und sie dann auf der Nebelinsel versteckt hatte. Kann ich Ciri eigentlich holen, solange... Na, jetzt warten wir mal. Und überhaupt, wieso muss ich eigentlich warten, bis die Thronfolge von Skellige entschieden ist? Die kann man doch beide gleich helfen, oder? Ich hab ihnen auch geholfen. Also Ceres und ihr Brudi, der Hjalmar. Ich hab dich im Blick. Ich schau mal kurz Quests. Was machen wir denn? Jetzt hat er auch des bösen Gesandte Männer des Weins. Weißt was? Was muss man jetzt mal machen? Das ist zwar Stufe 34, aber das ist mir jetzt gerade ein bisschen wurscht. Die möchte es nämlich jetzt einmal machen. Beim anderen haben wir jetzt auch schon die erste Quest und... Mein Gott, ich habe immer nur den scheiß Totenkopf drüber. Leck mir doch am Arsch. Ja gut, ich warte schon, bis der Totenkopf verschwindet. Leck mich doch am Arsch. Fliegende Fäuste, was ist das? Geht zu Krach an Krell um die Belohnung. Was wäre Belohnung? Ja, ich kann jetzt nicht zum Krach gehen, weil sonst triggert ja das Ding und das will ich ja noch nicht. Trifft Nidlas im goldenen Stör. Da die sagen, machen wir mal das. Ist der Fisch immer so nervig? Ja, es ist ein Stör. Wo ist der Schnellreisepunkt? Schnellreisepunkt, ah doch. Ja gut, so vor allem so schnell ist die Schnellreise nicht, vor allem weil wir jetzt gleich wieder das scheiß Gelaber von dem Vollidioten haben. Ah, der Typ. Ja, ich weiß. Sich als knifflig. Doch Yennefer und die Hexer schafften es, ihm beizukommen. Du nervst. Der hässlichste Mann der Welt erwies sich nicht nur als Elf, sondern als elfischer Wissender. Avala, so hieß er, aber war lach ein doch mal. Elfenmagier, der Ciri bei der Flucht vor der wilden Jagd geholfen und sie dann auf der Nebelinsel versteckt hatte. Ich werde da mal zwischenzeitlich nach Kermor hinschauen und mal schauen, ob da schon ein paar Verbündete schon da sind, der Sultan oder so. Also mein Zwergenkumpel oder der Roche. Haben wir es jetzt dann? Weißt, ich darf ja nichts sagen, wenn man mit dem Gefasel die Ladezeit überspringen darf. Aber wir haben ja das Gefasel und dann noch die Ladezeit dazu. Das ist ja das, was mich so nervt. Aber jetzt geht's endlich weiter. Wir müssen zum Nidlas. Wieso regt's denn da jetzt schon wieder? Warum erst morgen kaufen, was du heute schon kaufen kannst? Weil ich heute kein Geld habe. Sprinten. Wo ist er denn, der Nidlas? Klingen, warum trägst du die nicht an der Hüfte wie alle? Weil es auf dem Rücken cooler ausschaut. Geralt, Hexer und Perlenjäger, hier ist deine Bezahlung. Du hast sie dir wirklich verdient. Ohne dich hätte ich es niemals geschafft. Hat es sich gelohnt? Ich denke schon.
Ich glaube, sie gefällt Letta. Du glaubst? Glauben du mal in der Kirche, mein Freund. Du bist dir nicht sicher, ist sie ein undankbarer Mensch? Hat sie nichts zu deiner Tat gesagt? Machen wir mal das. Was? Hat sie nichts zu dem gesagt, was du vollbracht hast? Letta, die sagt nicht mehr viel. Das geht schon eine ganze Weile so. Weißt du, Letta ist krank. Etwas ist mit ihrem Kopf nicht in Ordnung. Es fing mit ihrem Gedächtnis an. Sie hat Dinge vergessen. Dann hat sie Leute nicht mehr erkannt. Auch mich nicht. Und jetzt? Jetzt spricht sie nicht mehr. Ich dachte, wenn sie die Perle sieht, würde in ihr etwas aufwachen. Weißt du, wir haben viel über das dumme Versprechen geredet. Das war unser Witz viele Jahre lang. Aber nein, es hat nicht funktioniert. Tut mir leid. Mir auch. Leb wohl, Geralt. Mögen die Götter dich auf dem Weg beschützen. Möge die Macht mit dir sein. Feuers mit dir sein. Du kommst mir bekannt vor. Hab ich dich schon mal verkloppt? Okay, ja, die Quest, das war jetzt nicht so die ultra überkrasse Quest. Der zarte Hauch des Bösen, die Nebelinsel, ja, das mache ich ja gerade. Ja, außer Skellige bin ich ja, glaube ich, eh schon durch. Quint mache ich nicht. Das Dilemma, die Liste des Königs, das möchte ich auch noch aufheben. Verteidige des Glaubens, das ist jetzt auch nicht so wichtig. Was schauen wir denn noch an Aufträgen? Auftrag, Begierde, das Herz des Waldes spricht mit Sven über den Auftrag zum Geist des Waldes. Machen wir mal das. Aber dann muss ich wieder nach Skellige zurück. Die kleinen Skellige bleiben Kinder. Wir haben ja Zeit. Wie viel Zeit haben wir eigentlich noch? Ja, so viel jetzt auch nicht mehr, aber... Jetzt warte mal. Bevor ich jetzt da weitergehe, gehen wir mal zum Schmied. Weil ich habe einen Haufen Zeug, das wo ziemlich viel Inventarplatz wegnimmt und das wo ich dann eigentlich alles verkaufen kann. Hey, das Einzige, was in dieser Scheißstadt kostenlos ist. Hey, Waffenschmied! Ich hab Zeug, das wo ich nicht mehr brauche. Soll ich dir was schärfen oder umschmieden? Na, eigentlich möchte ich nur was verkaufen. Was hast du im Angebot? Eigentlich will ich einem sagen, was ich im Angebot habe. Weil ich habe einiges im Angebot. Jetzt pass auf, was brauche ich denn nimmer? Was macht das schon? 220 300. Oh, das macht das. Wieso habe ich so ein gutes Silberschwert, von dem ich gar nichts weiß? Was ist das? 172, 152. Brauche ich nicht mehr, weg damit. 171, das kalt jetzt nochmal, das auch. Das der mal weg, das der mal weg. Das stumpfe Schwert, das hebe ich mir auch noch auf, einfach weil ich es kann. Wie in der Langschwert, das möchte ich die mir auch noch mal aufheben. Den kleinen Krüppel, der mal weg, der mal auch weg. Das der mal weg, das der mal weg, das der mal weg. Den Feuerspieß oder Feuerhaken, den hebe ich mir noch mal auf. Den habe ich von dem anderen Idioten gekriegt. Die wo ja auch dann freundlicherweise den Kopf von seinen Schultern befreit habe. Das brauche ich nicht. Das kalte nochmal, das gehört zu dem Schena-Gewand dazu, das der wir noch weg. Ja, siehst du, das haben wir schon wieder ein bisschen mehr Platz im Inventar. Gut, das war's schon. Obwohl, nein, das war's noch nicht. Was hast du im Angebot? Dann können wir gleich einmal, der kann man gleich einmal ein bisschen was richten. Wo ist ein Handwerk? Handwerk. Na, das soll man jetzt nichts herstellen, ich möchte, dass der mir was riecht. Wo war denn das? Reparieren. Und zwar die verwendete Ausrüstung. Ja, ist jetzt nicht viel, aber das da. Habe ich da zweimal dasselbe Schwert, 163, sondern nein, das habe ich nicht. Dann könnte ich ja das eigentlich weg da. Ich habe da noch ein Heimat.
Das ist der immer noch. Kermorhen, Rüstung, ja, meinetwegen. Okay, und die Handschuhe noch. Dann schauen wir mal wegen dem Handwerk, wegen dem Handel nochmal. Ich habe gerade ein paar Sachen gesehen, die ich auch nicht mehr brauche. Das da zum Beispiel, das kann weg. Das brauche ich nicht mehr, das Hämer brauche ich auch nicht mehr. Gut, passt. So, fertig. Bis dann. Also, was habe ich gesagt? Das Einzige, was in dieser Scheißstadt kostenlos ist. Ja, darüber hast du dich vorher schon beschwert. Dass sich jetzt Frauen immer über irgendwas beschweren müssen. Also, wir müssen nochmal schnell reisen und dann müssen wir uns nochmal das Gefasel von diesem Vollidioten oder... Dass ein Charakter mal so nervig sein kann. Videospielcharakter wohlgemerkt. Der Fluch, der auf Uma lastete, erwies sich als knifflig. Doch Yennefer und die Hexer schafften es, ihm beizukommen. Der hässlichste Mann der Welt erwies sich nicht nur als Elf, sondern als elfischer Wissender. Avalach, so Wissender, das warst du wohl gern. Elfenmagier, der Ciri bei der Flucht vor der wilden Jagd geholfen und sie dann auf der Nebelinsel versteckt hatte. Okay, pass auf. Es gab ja da keinen Schnellreisepunkt, der wo näher da war. Wir nehmen wieder Plötze. Plötze, da ist er. Aufsitzen. Aufsitzen! Halt, nein, ich will nicht Vollgas. Galopp langt leicht. Was wollt ihr jetzt nochmal machen? Ach ja, genau, der Geist des Waldes. Bin ich ja eh schon da, schau her. Hey Sven! Und ich sagte ihm noch, geh nicht in den... Arnulf ist tot! Warum wollte er das überhaupt? Er wollte Brombeeren sammeln. Arnulf ist tot. Er sucht also den Tod. Zeit für deinen Blöd. Dann schauen wir. Wir haben ihn erzürnt, Sven. Der Waldgeist sinnt nach Rache. Mit diesem Opfer sagt er uns, dass wir von den alten Wegen abgekommen sind. Ihn erzürnt? Dieses Monster hat schon 5 Menschen getötet. Es kümmert sich einen Dreck um Wege, Pfade oder dich oder mich. Es ist ein verficktes Monster aus dem verfickten Wald. Sein Brustkorb ist in 2 gerissen. Einen starken Geist habt ihr da. Ist das so? Und wer bist du? Ich bin Batman. Geralt, ein Hexer. Oh, was ist der? Geralt. Ich bin ein Hexer. Ein Auftragsmörder? Was willst du hier? Ich habe deine Notiz gesehen. Welche Notiz? In diesem Dorf leben nur anständige Menschen. Hier gibt es keine Arbeit für dich. Bist du sicher? Das war ein Monster. Aggressiv und unglaublich stark. Ich kann euch helfen. Gegen Bezahlung. Ich mag diesen Mann. Geh deinem Geschäft nach, Hexer. Ich glaube, wir werden uns einig. Wer oder was ist dieser Waldgeist? Ich sag dir, was er nicht ist. Deine Angelegenheit. Ein gewöhnliches Biest.
tötet jeden Mann, der in sein Territorium eindringt. Das war ja eine ausführliche Beschreibung. Wie sieht der Geist aus? Hat ihn schon mal jemand mit eigenen Augen gesehen? Keiner, der noch lebt. Toll. Ihr seid wirklich sehr hilfreich. Ihr seid wirklich sehr hilfreich. Oh, Vögel haben seine Eingeweide rausgepickt. Und hier sind Bissspuren von einem großen Hund, einem Wolf vielleicht. Alles Feiglinge. Nur wahren Kriegern mit dem Herzen eines Raubtiers gewährt der Geist einen ehrbaren Tod. Du sagtest, die Kreatur will sich rächen. Warum? Wofür? Unsere Ahnen jagten mit Speer und Messer. Das gefiel dem Waldgeist. Er ließ uns in Frieden. Wir kannten keinen Hunger. Damals hat auch er getötet. Er hat immer getötet. Wie viele sind schon bei dem Versuch gestorben, Jäger zu werden? Als unsere Jäger im Krieg gestorben sind, ist das Biest noch blutrünstiger geworden. Wir sind an Kretz. Andere bezahlen mit Gold, wir bezahlen mit unserem Blut. Durch blinde Dummköpfe wie dir sind wir Sklaven unserer Furcht geworden. Diese Wälder gehören uns. Zeit, dieses Biest zu erledigen. Wer ist dieser Waldgeist? So, mal jetzt glaube ich alles durch, oder? Ja. Schluss jetzt! Ich habe genug gehört. Ihr habt ein Monsterproblem, das steht fest. Aber wollt ihr es auch gelöst haben? Oh, sicher wollen wir das. Komm mit zu mir. Wir handeln für das Biest ein faires Kopfgeld aus. Unser kurzes Gespräch und ein Blick auf die Leiche reicht nicht aus. Ich muss mich weiter umsehen und herausfinden, mit wem ich es hier zu tun habe. Kein Grund zur Hektik, Schlechter. Es ist noch nicht zu spät, um zu den alten Wegen zurückzukehren. Ich entscheide, was getan wird. Aber sammle schon mal Geld, nur für den Fall. Alles klar. Dann das ich sag. Wir werden einmal selber abspeichern. Vielleicht hier sind müsste es sein. Genau. Und ja, so weit, so schlecht. Das wollte ich schon immer wissen. Hey! Entschuldigung, war mit Absicht. Genau, wir schauen uns diesen Waldgeist in der nächsten Folge an. Die wird dann wahrscheinlich übermorgen kommen. Morgen machen wir dann weiter mit Jedi Fallen. Oder jetzt halt aber dein Maul, wenn ich was verzeihen will. Ich würde sagen, morgen machen wir mit Jedi Fallen oder weiter. Da werde ich jetzt schauen, wahrscheinlich. Ich weiß noch nicht, ob ich Story weitermache oder nur mal erkunde. Ich hänge, glaube ich, irgendwo auf Sepho momentan noch fest. Da muss ich sowieso erst noch mal schauen, wie ich zurückkomme. Aber da kümmern wir uns morgen drum. Heute machen wir einen Break. Ich wünsche noch allen einen schönen Abend, eine gute Nacht. Bis zum nächsten Mal. Servus.